Bitte kann mich nicht jemand erschießen. Also jetzt geht's los. Es war in der Nacht vor Weihnachten. Und im ganzen Haus war kein Essen zu finden. Nicht mal eine Maus. Socken hingen überall um Daddys Hals wie ein Schal. Und der Zettel auf dem Stand, Geschenk her oder an die Wand. Die ganze Nacht lagen die Kleinen wach und dachten nach. Und das Gejammer seiner Frau neben ihm im Bett machte sein Elend komplett. Aber Daddy hatte dies Jahr genug Geld auf der Bank. Doch schloss die zu früh und Daddy war blank. Ganz unverhofft ist dann der Nikolaus erschienen, ein Lächeln im Gesicht und bereit, ihm zu dienen. Nikolaus, sagte ich ihm direkt ins Gesicht, du tust so viel für andere und für mich tust du es nicht. Bandi, sagt er, du verkaufst doch nur Schuhe. Deine Tochter ist ein Flittchen, dein Sohn gehört ins Kittchen. Hoho, sagt er weiter, ich erwähne nicht deine Frau. Die hat Haare wie Feuer und Nägel wie eine Sau. Er springt auf den Kamin, dieser Fettsack in Rot. Er meint, das sei ihn und verschwindet, der Idiot. Und ich höre noch, wie er ruft. Und es klingt fast wie ein Schrei. Verheiratet mit Kindern. Du bist niemals frei. Und ich weiß aus unterrichteten Kreisen, dass sie in Kürze mit einem neuen Nur-Sportschuh auf den Markt kommen. Oh, Al. Kinder, lasst uns an den Händen fassen, damit wir uns daran erinnern, wo wir waren an diesem wichtigen Tag. Erzähl uns mehr, Al. Kommen Sie in Paaren raus, Schatz? Ja, es kommt noch mehr, mein kleiner Gehirnspasti. Und Sie werden den Schuh der Zeus nennen. Und Sie unterstützen Ihre neue Anzeigenkampagne mit einem besonderen Werbespot, der zum ersten Mal während der Super Bowl gezeigt wird. Und jetzt kommt das, was für uns daran interessant ist. Sie brauchen Ex-Sportstars für diesen Spot. Kommt es dir nicht? Na, das weißt du doch besser als jeder andere, Spätzchen. Verstehst du nicht? Ex-Stars. Wer ist der berühmteste Ex-Athlet in Chicago? Ernie Banks? Ich sagte Athlet und du weißt, das ist Football. Gail Sayers. Wie kann man so blöd sein? Told by mother.
You can't have none without the other! Oh, Nutty! Love and marriage go together like a horse and